Okay, habedere, Leit. Zurück sin mer bei Far Cry 2 Redux. Und meinen Bug hab ich ausbügeln können. Das heißt, wir können mit der Hauptstory weitermachen. Zum Glück. Könnt schon fast meinen, wir müssen abbrechen. Pass auf. Dann werd ich mich gleich mit numischwingen. Zur Hauptmission. Nach der Plagerei. Warte, wie schaut's denn aus? Hast du Bock auf mich? Ja, nicht, oder? Pass auf! Ja, der Meister. Der wollt mich nicht reinlassen. Aber ich sollt die Meinung geändert haben. Halt das. Ab sofort befummelt er mich wieder. Gekonnt, wie ein Profi. Krokodil im Schlamm. Zögert nicht. Schlagt zu, sobald ihr den Feind seht. Beschützt euer Land. Diese APR-Schlangen sind ins Lake Rose So, Ladies, der Meister ist zurück. Wie schaut's denn aus da drin? Keine Pause für das Böse, was? Das ist gut. Es sind gefährliche Zeiten für die APR. Niemand Er zuckelt mit dem Schädel, schön. Und da los. Lang nicht gesehen. Parkinson oder so. Der Major und ich haben gerade beraten, was wir mit dem Radiosprecher machen. Die Propagandamaschinerie in diesem Land ist wirklich beeindruckend. Er schüttelt leider den Schädel, schön. Alles Lügen. Ja, natürlich. Immerhin sendet die UFLL. Wir werden den Sender dicht machen. Wir haben erfahren, dass sie von einem Fahrzeug aus senden. Oh Gott, schön, der ist krank. Deshalb sind sie uns so lange durch die Lappen gegangen. Ich glaub, der hat auch Malaria. Aber heute Morgen um 9 haben sie in dem Dorf Velegol geparkt. Greifen Sie den Übertragungswagen an und nehmen Sie den Sender vom Netz. Sie sind nur ein Mann, ich weiß, es wird schwierig, aber zumindest haben Sie den Überraschungsmoment auf Ihrer Seite. Ein Mann. Bin eine Ein-Mann-Armee. Es ist eine einfache Sache. Sie müssen nur den Generator in die Luft jagen. In die Luft jagen? Meine leichteste Übung. Für die Bezahlung ist natürlich gesorgt. Zerstören des Generators legt Ihr Sendegerät lahm. Nicht vergessen, Sie müssen zum Dorf Velegol. Er wedelt da rum. Ja, sag einmal. Brauchst du auch Tabletten? Ich kenn einen guten Doktor. 85 Stoaner. Du Heiliger. Passen Sie auf sich auf, wir verlieren ungern einen guten Mann. Ich hab 85 Diamanten? Nicht dein Ernst? Marty, wie schaut's denn aus? Lange nicht gesehen. Hast du eine Minute? Treffen wir uns im Unterschlupf, flussaufwärts vom Resort. Eine Minute oder mehrere? Pass auf. Flussaufwärts, da drum. Und dann links oben. Hey, was ist los? Was ist los? Wie schaut's denn aus? Probleme? Du ein Problem? Nicht, oder? Ja. So wie der schaut. Was? Oh, was ist das? Hey, Kumpel, bleib mir fern. Hey, Abstand halten. Waffe weg. Sonst flipp ich aus. Ja, pass auf, der Plan war in den Norden. Wobei, der Norden ist gar nicht. Mehr der Westen. Hey, wie geht's? Da könnte man mit dem Boot auch fahren, oder? Was sagst du denn? Was heißt Hallo? Mit einem Date oder wie? Bist du datesüchtig? Ich hab meinen Stoff vernichtet. Fuck! Hey, Waffe weg. Freunde, bleibt's mir fern. Gibt keine Dates. Damit du auskennst. Mit diesen liebeshungrigen Söldner. Pass auf, ich fahr mit Jeep. Da kommt schon mal. Da ist weit Wasser gar nicht. In den Westen der Republik. Der fix. Der geht die Schädel. Der fix. Da bringt was. Also, bumm, passt mer gar nix. Dass die so Blei spritzen. Bist du mir hier, oder wie? Du Heiliger. Ein Diamant. Der tut unten rum, schie. Und die Jäger hetzten durch den Wald. Und der Bayer macht den Deppen kalt. Wenn er sich zeigt. Bleib unten, da sieht er dich, schnell. Ich weiß. Der deckt doch. Oh, Scheiße. Jetzt muss mal Schluss sein. Beschäftige ihn nicht weiter. Die Karre um die Ohren geflogen. Bumme, Feier. Alter, mein Stol liegt irgendwo da. Von hier können wir nichts tun. Sternchen, hier die schon. Mein Retter kommt irgendwann, wenn ich Zeit hab. Warte! Kam von da drüben. Der Baum wackelt, gell? Die dumme Sau. So, schon wieder eine Kugel im Bein, gell? Hey, fix. Der mit seinem Arabisch. Versteht nix, oder? So, die nächste Kugel im Haxen. Man sieht aber nix. Moment. Kugel im Knie. Zur Abwechslung, gell? Da hab ich schon drei Spritzen verbraten. Hallihallo. Bist du noch da, oder wie? Dort am Schretten aufgelegt, Jinik. Mehr grad mein Stol und bin ich fort. 87, jawohl. Geht an Schuppen. Pass auf, eigentlich wollt ich grad zum Marty. Mehr wollt ich gar nix. Pass auf, da ist der erschossen, gell? Na gut, gehen wir zu Fuß. Zur Abwechslung. Um den Bug auszubügeln, hab ich einen alten Spielstand gelaadt. Der war bei 50 %. Aktuell sind wir bei 58 %. Das hat dann natürlich, ich hab den einen oder anderen Koffer liegen lassen müssen. Da hab ich andere gefunden. Pass auf, was kommt da vorn? Ein Unterschlupf. Ein Waffenshop wird nix geben, oder? Eine Karre, kann des sei? Was is des do drum? Ein Typ ohne Hirn. Pass auf, seine depperten Freund. Die springen schon. Ja, Freunde, springen die schon? Dentalklinik. Also hier liegt. Aber do hat sich was. Hol doch. Wo is der? Das war der Depp von hinten. Hey, do is er, mein neuer bester Freund. Um den Bug auszubügeln, hab ich en André geholt machen müssen. War der Trick dabei. Ja, setz dich hin. Ich halte Wache, du versorgst dich. Moment. Kugel im Knöchel, ganz normal bei mir. Mindestens zwei. Genug Munition? Viel Glück, ey. Toll, er gibt mir den Revolver. Du bist verwundet. Brauch ich gar nicht. Verarzte dich. Wo meine letzte Spritzen, Mann? Also, mein Bruder, wie heißt denn du? Der Xian Jung. Bye. Bye. Passt, oder? Kann ich leicht merken. Wer? Bye, warst du das? Hier nicht, oder? Da war er, der Bodenturner. Ja, pass auf, jetzt zieht wieder mal ein Wind auf. Die steife Brise des Tages. Bei der Burm. Hab nix gehabt. So, das war die bittere Pille für ihn. Dafür, dass er so bös war. Den Schluck aus der Pulle brauch ich net. Aber Spritzen, jawohl. Hab ich nötig. Pass auf, wo war die Karre? Ein Stückel haben wir noch, wobei. Jetzt bleib ich zu Fuß. Nein, mach ich net. Fahren wir. Sehr fix. Jetzt sieht die Scheißerei. Mitten auf der Straße, gell? Wie schaut's aus? Werd ich verfolgt? Der Unterschlupf, wo is denn der? Da drum. Also, Mate, eins sag ich dir gleich. Der Weg war haarig. Hey, da is aber gemütlich, ha? Marty-Bröder. Hierher. Ich hatte recht, wegen diesen McGruder-Powell-Losern. Die hatten hier nichts zu melden, das war nicht ihre Liga. Also legen wir los. Hinter dem Hügel liegt ein altes Resort. Da sitzt der Propagandaminister der UFLL. Er ist der Zensor. Alles, was im Radio läuft, hört er 10 Sekunden vorher. Du musst dich um ihn kümmern. Der Propagandaminister. Barbossa will, dass du Liberty Radio dicht machst. Vorher zeigst du das hier dem DJ. Sorg dafür, dass er es vorliest. Ich will, dass es alle hören. Niemand wird ihm in die Quere kommen. Tötet den DJ. Die Front hat diesen europäischen Gesundheitskommissar eingeladen. Wir haben so tolle Kliniken, bla bla. Aber wehe, diesem Arschloch passiert was, dann sitzt die UFLL in der Scheiße. Diese Nachricht wird Unruhen auslösen. Alles Quatsch, nichts als Lügen über den Kerl. Aber die Milizen werden toben. Die werden von überall kommen. Die machen den SUV dieses Kerls platt. Warum ich von diesem Typen weiß? Weil diese Idioten mich als Fahrer angeheuert haben. Das einzige Problem ist, dass ich mit diesem Kerl im Wagen sitze. Hauptsache, der UFLL geht's an den Kragen. Aber ich brauch deine Hilfe. Wenn was schiefgeht, musst du mich da irgendwie rausholen. Wenn was schief geht, dann derf ich die Scheiße ausbaden. Okay, Mann, los geht's. Bis die Tage. Da sin meine Unterschlüpfe. Ich glaab, die werren nimmer aufgebessert. Munition krieg ich kani, gell? Da kannst wieder schauen, wo du bleibst. Das heißt, jetzt muss ich zur Ranger-Station. Die gleich da vorn, praktisch. Aber mein Granatenwerfer hab ich nimmer. Ein Waffenlohn? Keiner da, gell? Na gut, heftig. Muss ich so durch. Nicht davor gegangen. Ein kleines Ründchen zur Ranger-Station. Frankie, wie schaut's denn aus? Kommt der Duffy? Nicke, überfordert ihn. Das kann der bayerische Ire nicht. Aha. Das ist die Ranger-Station.